Im trüben Licht verschwinden schon die Berge. Es schwebt das Schiff auf glatten Meeresboden, vorauf die Königin mit ihren Zwerden. Sie schaut empor zu gewölbten Augen, hinauf zu Licht durch wirkten blauen Ferne, die mit der Milch des Himmels blass durchzogen. Nie, nie habt ihr mir gelogen, doch ihr Stern, so ruft sie aus. Bald werd ich nun entschwinden, ihr sagt es mir, doch sterb ich wahrlich gern. Da tritt der Zwerg zur Königin, nach Binnen um ihren heißen Schnur von roter Seine. Und weint, und weint, als walt er schnell vor Gram er Blinden, vor Gram er Blinden. Er spricht du selbst geschuld an diesem Leide, weil um den König du mich hast verlassen. Jetzt weckt dein Sterben einzig mir noch Freude, einzig mir noch Freude, zwar werd ich ewiglich mich selber hassen, der dir mit dieser Hand den Tod gegeben. doch muss zum frähen Grab nun ohne Blassen. Sie legt die Hand aufs Herz voll jungen Leben, und aus dem Auge die schweren Tränen rinden, dass sie zum Himmel betet, will erheben. Mögst du nicht Schmerz durch meinen Tod gewinnen? Sie sagt, da küsst der Zwerg die bleichen Wangen, drauf also bald vergehen, vergehen ihr die Sühne. Der Zwerg schaut an die Frau vom Tod befangen. Er singt sie tief ins Meer mit eigenen Händen, die brennt nach ihr das Herz so voll verlangen. So voll verlangen, so voll verlangen. An keiner Küste wird ihr je beranden. und er geprägt kennt die Frau vom Tod. Die Gäste des Zwerg des Zwerges hat zu Video des Zwerges. Der Zwerge ist ein Zwerge, Vielen Dank.